Die Themen im heutigen Zocker-Lounge Wochenrückblick sind Subnautica 2 mit viel detaillierterem Unterwasserbasenbau. Timberborn schraubt mit 1.0 Release nochmals ordentlich an der Content-Schraube. Grafikupdate für Earth of Orin. Riesenupdate für Calyx. RTS Tower Defense Mix Dawn of Defense mit erster Demo. Und A917 Patch 1.4.1 bringt unter anderem Raytracing auf die Konsolen. Also schnell noch auf den Abo-Button hämmern und dann geht's los. Dieser Wochenrückblick wird euch von meinem Partner Instant Gaming präsentiert, bei welchem ihr in der Regel alle Videospiele zum Teil deutlich günstiger als auf den Hauptplattformen bekommt und so jede Menge Geld bei eurem liebsten Hobby sparen könnt. Vor allem A917, zu welchem wir auch gleich noch kommen, ist hier mit grob 39 € inklusive Steuern extrem günstig und damit in diesen Preisregionen fast schon ein Pflichtkauf. Aber viel wichtiger, mit einem Kauf über meinen Partnerlink unterstützt er diesen kleinen Nischenkanal hier massiv. Das meistgewünschte Spiel auf Steam ist nach wie vor Subnautica 2. Und langsam kann man auch ganz gut erkennen, warum das so ist. Denn im aktuellen Dev Vlog haben uns die Entwickler erstmals einen genaueren Blick auf den Basenbau gewährt, der natürlich, wie es sich für eine Fortsetzung gehört, massiv ausgebaut wird. So klatscht ihr nicht mehr, wie im ersten Teil, fertig konfigurierte Module aneinander. Okay, im Prinzip tut er das immer noch, könnt diese aber jetzt total detailverliebt individuell bearbeiten und so ganz eigene Kreationen erschaffen. So lassen sich jetzt vor allem Fenster in zig Variationen erstellen und Räume und Röhren ganz nach Belieben bauen, um euch so ein schönes Zuhause auf dem neuen Wasserplaneten zu bieten. Auch beim Thema Inneneinrichtung möchte man noch 3-4 Schippen draufpacken, auch wenn man das im aktuellen Vlog nur angedeutet hat. Natürlich bleibt das ganze Basenbauthema, wie schon in den beiden Vorgängern, in einem gewissen Rahmen optional, soll aber auch den Koop-Schwerpunkt fördern. What I'm most stoked for is the fact that you can join in the same environment with your friends and that you can create cool, cozy rooms for each other and really share that creativity between the different friends that you're going to have. Let's just hope no friend comes and steals all your resources. So good luck on that. Welcome aboard. Die Timberborn 1.0 Version ist endlich da und liefert zum Early Access Abschluss nochmal ein gewaltiges Content-Update für den postapokalyptischen Biber-Simulator mit. Wie schon seit längerem getestet, bringt das Update interaktive Objekte wie instabile Kerne mit, die nach einiger Zeit explodieren und so die Map mit dazugehörigem Wasserverlauf teils massiv verändern, um euch so dynamisch vor neue Probleme zu stellen. Highlight ist aber klar das Thema Automatisierung, welches mit über 20 neuen Gebäuden um die Ecke kommt und euch so Sensoren, Relais, Timer und andere coole Sachen nutzen lässt. Obendrauf wurden Wendeltreppen, Tore, Kupplungen und Banner ergänzt, sowie das Modding via Steam Workshop erweitert, welches ohnehin schon rege genutzt wird. Timberborn war vorher schon ein riesiges Spiel und ist jetzt noch besser. Ich mag's definitiv und habe auch schon weit über 100 Stunden drin versenkt. Von daher klare Empfehlung, dieses Brett an Citybuilder zu kaufen. Timberborn bekommt ihr aktuell bei Instant Gaming ab 24 €. Instinct alone isn't their secret. It is their drive to innovate. Get ready to build, for you are Timberborn.
Mit dem Update 0.1.11 wurde Earth of Orin, welches im Januar in den Early Access gestartet ist, deutlich erweitert und aufgewertet. Im Grunde hat der Titel das auch dringend nötig, denn die Zahlen laut SteamDB sprechen bereits jetzt von einem verheerenden Flop mit gerade mal 50 Spielern in der Spitze am Release-Tag, was sich noch schlimmer jetzt bei gerade mal 4 eingependelt hat. Das hat der bildhübsche Citybuilder aber auf keinen Fall verdient und dementsprechend hoffentlich noch einen langen Atem. Denn wer sich darauf einlässt, bekommt hier einen wirklich sehr detailverliebten Citybuilder, in welchem ihr fast alles selbst erstellen könnt, auch wenn hier noch nicht alle versprochenen Funktionen implementiert sind. Das neue Update hat unter anderem den Tag- und Nachtwechsel komplett überarbeitet, das prozedurale Gebäudebauen verbessert, denn jedes Gebäude sieht einzigartig aus, und viele Texturen verbessert. Ich bin selbst leider noch nicht dazu gekommen, hier mal tiefer abzutauchen, aber Earth of Orin bleibt auf meiner Liste natürlich weiterhin ganz weit oben. Auch Calyx kämpft um jeden Spieler, kann aber immerhin auf eine größere Basis zurückgreifen. Patch 0102 hat das Pflanzen vs. Menschen RTS diese Woche deutlich erweitert. So wurde zum Beispiel ein Isotopenreaktor ergänzt, mit dem sich lebensnotwendiger Strom für die Basisverteidigung erzeugen lässt. Zudem lassen sich die Isotope nun getrennt von Erzen in einem Extra-Silo lagern. Außerdem gibt es 3 neue Module, um so zum Beispiel einen weitreichenden Mörser zu bauen oder Calyx-Pflanzen alternativ via Unterdrückungsmodul zu verlangsamen. Darüber hinaus wurde das Skirmish um 9 neue Herausforderungskarten erweitert, Sand- und Sonnenstürme hinzugefügt und neue Optionen für den Schwierigkeitsgrad ergänzt. Calyx kann man sich als RTS-Fan ruhig mal genauer anschauen, da es viele eigene Ideen hat und das Konzept mit Tower Defense bzw. starkem Fokus auf die Basisverteidigung mixt. Apropos Basisverteidigung. Einen völlig anderen Ansatz, aber vom Genre her durchaus verwandt, verfolgt Dawn of Defense. Denn hier haben wir im Grunde auch einen RTS, welches aber auch gleichzeitig ein Tower Defense Spiel ist. Der spannende Mix hat diese Woche eine Demo erhalten und kann dementsprechend ab sofort von euch angetestet werden. Im Spiel kämpft ihr um das Überleben eures Stammes, welches von den Legionen des Schattenimperiums Aeternum überrannt wird. Dank Genre-Mix konzentriert ihr euch hier nicht nur rein auf die Verteidigung, sondern bildet auch Truppen aus, um selbst in die Offensive gehen zu können, um so euren Verteidigern die nötigen Pausen zu geben. Dazu kommen Helden samt Roguelike-Elementen und sogar reiner Basenbau, kann man sich also durchaus mal geben. Seht nur, Statthalter! Römische Pracht! Das gehört euch! Nicht das! Das! Gefühlt ist es mittlerweile etwas ruhiger um Ubisofts neuesten Anno-Teil geworden, was die Devs aus Mainz aber natürlich nicht davon abhält, weiter am Römer City Builder zu schrauben. So ist bereits letzte Woche der Patch 1.4.1 erschienen, welcher sich weiteren Problemen angenommen hat und im Falle der Xbox-Version mit 19 GB auch ein richtiges Schwergewicht geworden ist. Der Patch macht vor allem Raytracing auf PS5 und Xbox Series X wieder verfügbar, nachdem man die Funktion zu Release aufgrund zu vieler Fehler abschalten musste. Zudem wurden Probleme mit den Aquädukten behoben, doppelte Bewohnerquests entfernt und die Skalierung von Sandstein-Bodenplatten im diagonalen Baumodus repariert.
Auch Besitzer des Cosmetic DLCs sollten jetzt wieder mit Spielern ohne DLC im Multiplayer agieren können, ohne dass die Partie in einem Desync-Fehler crasht. Im kommenden Monat sollte dann der erste Content-DLC mit größter Insel samt Vulkan anstehen, worüber ich natürlich sofort informieren werde, sobald die Details hierzu vorliegen. In diesem Sinne, schönes Restwochenende und bis zum nächsten Mal. Wie euer Vermächtnis in Erinnerung bleibt, Statthalter, liegt in eurer Hand. Doch zuerst müsst ihr es aufbauen.